Der preißische Gmoaschreiber spielt das Hummerl und den Landrat gegeneinand aus und möcht auf die Weis mehrer Gehalt außerschinden. Sie kommen ihm aber dahinter und auf des aufi sagt er den Deenst auf und das Hummerl werd wieder als Gmoaschreiberin angestellt, samt ihrer hinterkünftigen Schieberei und Federnwirtschaft. Franzi malt a Schlang und ihre Eltern halten des für en Scheißdreck und glauben, sie wäret a Gstörte, bis dass ihnen schließlich der Sascha sagt, was des sein sollt. Der Rolli schmiert gspaßige Sprich auf seine Teesackerl aufi. Aber den Felix und der Sarah, die einen, hant noch viel lockerer. Und wie's ihm die unterjubeln, verkaufen sie die Sackerl noch viel besser. Kathi und der Patrick schieben miteinand und haben Bollen, dass des aufkommt. Es kommen aber net ihre Spätzle dahinter, sondern die Ururi. Für den Mike sein 50er richten seine Kinder mit der Annalena a schönes Festl her. Aber danach muss er derer extra aus dem Weg gehen, weil er allweil noch scharf drauf is. An alten Weih sei greislicher Couchtiger verreckt und sie tut a so, als hätt ihr Mo es Gras bissen, und verlangt vom Pfarrer, dass er ihn im Friedhof eingrabt. Des darf aber net sein und drum werd er im Pfarrhof verscharrt. A Drache vom Gesundheitsamt gschaftelt in der Metzgerei umeinander und ruckt mit der Ururi zusammen.